Einen schönen guten Tag aus Markdorf. Bestes Wetter heute. Und dann nutzen wir natürlich gleich die Gelegenheit. Luke hat sich die Kamera geschnappt und wir wollen dieses Schmuckstück präsentieren und ein bisschen was dazu erzählen. Ja, eigentlich echt ein saugeiles Auto. Wobei ich anfangs sehr skeptisch war. 3-Zylinder und sowas, da wird man als alter 6- oder 8-Zylinder-Freund ja total, ja, kriegt man echt einen Upturn. Aber man soll ja nicht voreingenommen sein, sagt man ja immer. Und, oh, mein Telefon klingelt. Jetzt ruft der Live mich an. Live? Du bist gerade live. Ja. Ups, entschuldigt bitte. Man soll ja nicht vorgenommen sein. 3 Zylinder, 261 PS am Werk. 380 Newtonmeter sind es, wenn mich nicht alles täuscht. Ist eigentlich schon nicht verkehrt. Also der fährt eigentlich auch echt gut. Und wir haben aber gedacht, ein bisschen geht natürlich immer. Und ja, die Prüfstandsmessung 338 PS, also es ist eine Stage 2. Wir haben eine Ansaugung drin, eine Venturi, eine HJS Downpipe mit einem 300-Zeller Cut ist da drin, genau. Eine Aulitzky Abgasanlage. Und das Ding ist echt, also einen krassen Sound, also der kleine Giftswerk, muss ich ehrlich sagen. Ja, 338 PS und 447 Newtonmeter. Und so fährt sich das auch. Also echt krass. Ich habe mir sagen lassen, dass er mit diesem Setup und mit genau der Leistung 11,5 Sekunden für 100 auf 200 braucht für den Sprint. Serie liegt er da irgendwo bei weit über 14 Sekunden. Ich weiß, jetzt kommen wieder diese alten Zeitenfanatiker, die dann sagen, ja Gott, ist das langsam. Ja gut, schnell ist es natürlich nicht in dem Sinn, aber für das Fahrzeug ist es cool und ich denke auch, der Sprung ist gewaltig. Das merkt man dann auch bei der Längsdynamik sehr gut. Im Sommer oder sobald jetzt mal ein bisschen wärmer wird, kriegt er noch ein paar schöne 19 Zoller drauf. Die sind auch schon vorbereitet, so mit dem Winterspec ist es aber auch in Ordnung. Und der Wagen ist nicht gefusion-skinned. Dreckig, weil er gefahren wird. Und dementsprechend, ja, ich denke mal, eine kleine Kostprobe, was den Klang anbelangt. Luke, du hältst hin. Vielen Dank. Kaltstart. Schon krass. Und das Ding hat Zulassung. Wahnsinn. Kaltstart vorüber. Nein. Jetzt nehmen wir euch mal mit auf eine kleine Runde. Und dann erzähle ich noch ein bisschen was dazu. Jawohl. Hammer's. Kleines Auto, ne? Ja, wohl wahr. Aber ich muss ihn ja immer in Schutz nehmen, weil jetzt mache ich erstmal die Lenkradheizung an. Hey, so cool. So ein cooles Feature. Ich bin ja mal gefahren vor ein paar Wochen, da war es richtig kalt. Dann schaue ich da runter an meinen ellenlangen Beinen vorbei und sehe dann das Auto und sehe dann die Symbol für die Lenkradheizung. Und ich denke so, geil. Top. Jo. Schön. Ist cool. Also wenn er die Klappe aufmacht, dann muss ich, glaube ich, unter 80 fahren, dann bleibt sie zu. Genau. Jedenfalls, was ich sagen wollte. Der Fahrmodi-Schalter ist eigentlich auch recht interessant. Wenn wir quasi in Sport gehen, ist die Verteilung 30:70, also Vorderachse, Hinterachse, und im Track-Modus 50:50. Also und das Auto ist auch, ja, 6-Gang-Schaltgetriebe. Wir haben hier auch eine Schaltwegverkürzung eingebaut. Boah, das Ding ist echt laut. Mich hört man, glaube ich, gar nicht. Warte.
jetzt. So, und jedenfalls eine Schaltwegverkürzung. Es schaltet sich echt knackig. Also ich habe da jenseits Spaß mit der Kiste und das kann, glaube ich, auch jeder bestätigen, der den fährt. Und auch so im Schneegestöber zu fahren, macht richtig Bock. Also jedenfalls, was ich vorhin noch vergessen habe zu erwähnen, der Wagen hat natürlich auch noch einen anderen Ladeluftkühler drin, damit das alles auch im Sommer gut funktioniert. Ich sage jetzt mal, bei diesen kalten Temperaturen ist es ja nie so schlimm mit der Ansaugluft-Temperatur, aber wenn es dann in die heißen Monate geht, dann ist man natürlich froh über Reserven im oberen Bereich und unter Last. Ja, ansonsten einfach ein cooles Auto. Und es sind 360 Newtonmeter, fällt mir jetzt gerade ein, nicht 380, wie ich vorhin erwähnt habe. Ja, dann haben wir quasi einen Zuwachs von circa 70 PS und knapp 100 Newtonmeter. Und das ist schon ordentlich. Also das merkt man natürlich auch. Also das ist quasi eine Stage 2 mit herrlich. Ist auch noch handgerissen. Ach, das macht einfach Spaß. Hey, ich weiß gar nicht, jetzt fährt ein Polo GT unter uns und der fährt ziemlich dicht auf. Unglaublich. Jedenfalls nein. Das Auto macht auf jeden Fall Spaß. Die Stage 2 kommt jetzt auch noch mit Zulassung. Also das wird jetzt alles in Kombination eintragbar. Und dann macht es auch doppelt und dreifach Spaß, weil dann muss man nicht jedes Mal den Kopf einziehen, wenn man eine Streife fahren sieht. Also ist ja auch richtig so. Absolut. Und dementsprechend, wenn ihr noch mehr Informationen braucht oder sonst irgendwas wissen möchtet, könnt ihr euch jederzeit an uns wenden. Egal ob per Instagram oder über unsere info@lce-performance.de. Bei uns bekommt ihr immer eine Antwort und ich hoffe, ihr hattet Spaß. Luke und ich hatten es auf jeden Fall. Und wir werden euch auch mal ein bisschen noch ein paar GoPro-Aufnahmen noch reinhängen. Nur allgemein, glaube ich, von außen noch ein paar, oder? Ja, wie das Auto im Allgemeinen klingt und natürlich auch ein Prüfstandsdiagramm und auch natürlich mal diese besagte Draggy-Zeit von diesem Typen, der die da gefahren ist. Irgendwo fernab der deutschen Grenzen. Und genau. Was meinst? Ja. Also ich find's geil. Sehr schön. Wirklich. Das macht echt Spaß. Ach ja, ich mit meinen Nachträgen, ich vergesse die Hälfte immer. Natürlich haben wir auch eine Stage 1 mit Zulassung. Also natürlich ein bisschen weniger Leistung aufgrund der fehlenden Komponenten, aber das haben wir natürlich auch im Portfolio. Das sieht man auch bei uns auf der Homepage. Die wird natürlich auch immer nach und nach jetzt aktualisiert. Habt ein bisschen Nachsehen. Wie gesagt, wenn ihr Fragen habt, bitte immer schreiben, anrufen, wie auch immer. Ja, aber genug von mir, beziehungsweise von uns heute. Ich wünsche euch noch einen schönen, angenehmen Tag. Und wir gehen jetzt wieder zurück, Luke. Jawohl. Macht's gut, viel Spaß beim Schauen. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.